Es isch en Tag gsi wie jeden ander. Bringen Sie mir einen Kaffee Creme und das Gipfeli. Gern, Herr Professor. Und an so einem ganz gewöhnlichen Tag ist sie das erste Mal im Odeon auftaucht. Leni, weiss denn die Mann, dass du zu mir auf Zürich gekommen bist? Das kann ihm doch nicht sagen. Ja. Du bist einfach ab. Das Gesicht kann ich anfangen nicht mehr verputzen. Jetzt pfusisch und morgen machen wir dir ein anderes. Und am Abend wird die grosse Kleinstadt zu einer kleinen Großstadt. Das ist eine neue. Was ist denn auch? Bleiben Sie bitte. Sie sind so lieb gewesen zu mir. Bei Ihnen hätte ich keine Angst. Sie hat sich eine Professor gegangen. Könnte es jemand sehen?